Leute, die Menschen, die hier stehen und die Sonne sehen, oder diejenigen, die uns erzählen, was Realität ist und was nicht. Das Licht wird das Dunkle immer vertreiben. Die Wahrheit wird die Lüge immer vertreiben. Und echte, friedliche und laute Demokraten werden demagogische Lügner in der Regierung auch früher oder später vertreiben. Millionenfach sind die Videos angeschaut worden, wo ich das Glück hatte, dass ihr viele von euch das geteilt haben. Und da habe ich gesagt, es beginnt 13 Uhr, 14 Uhr. Es ist ja noch nicht einmal 13 Uhr und schauen wir mal, wie viel da sind. Großartig, bravo! Man hat alles versucht, alles, was in der österreichischen Medien, Politiklandschaft möglich ist, um die Menschen abzuhalten. Selbst jetzt sitzen Menschen in ihren Bussen noch fest, weil sie aufgehalten und abgehalten werden, hierher zu kommen. Ich frage Sie, ist das noch Demokratie? Ich bin der Ansicht, eine Regierung, die zu Maßnahmen greift, Menschen zu einer immer schon absolut friedlichen Versammlung abzuhalten und Busse aufzuhalten, die ist unter Umständen auch noch zu ganz anderen Sachen fähig. Heute ist der Auftakt. Das erste Mal, wo wir zu einer Großdemonstration in Wien aufgerufen haben. Es wird weder das letzte Mal sein, noch wird es so sein wie anderswo, dass es hier nicht Konsequenzen auch für die Politik gibt. Diese Politik wird sich durch den friedlichen, bestimmten und konsequenten Druck auf der Straße, das werden Sie auf Dauer nicht erheben können. Sie werden das auf Dauer nicht durchstehen können. Wir werden jetzt beginnen, nach dieser großen Versammlung, die den ganzen Tag stattfinden wird. Wir haben hinten Anmeldeformulare, die werden wir austeilen. Und wir werden Sie bitten, in den Bezirksstädten jetzt zu beginnen, diesen Widerstand zu Ihnen nach Hause zu bringen, nach Hause zu tragen. Denn wenn wir abhalten wollen, in Bussen und in Autos nach Wien zu kommen und friedlich, aber laut und konsequent zu demonstrieren, diejenigen haben jedes demokratische Recht verwirkt, Österreich zu vertreten oder die Österreicher zu regieren. Der Anfang. Und so wie die Sonne uns wärmt und so wie das Licht den Schatten vertreibt, so ist dies der Morgenbeginn, wo die Sonne aufgeht und Kurz und seine Gruppe von unfähigsten Politikern dann auf die Müllhalde der Geschichte verschwinden wird. Sehr geehrte Damen und Herren, und jetzt ein persönliches Wort von mir. In den letzten Monaten hat es hunderte Menschen gegeben, die gesagt haben, was wird ein Einzelner schon ausrichten? Und natürlich haben Sie recht, denn ein Einzelner kann wenig ausrichten. Aber wissen Sie, was ein Einzelner machen kann? Er kann andere motivieren,
mitzutun und gemeinsam können wir etwas bewirken. Kurze Information noch, bevor der Kurz dann bald weg ist. Wir werden dann etwas später, circa gegen 14 Uhr in etwa, mit dem gemeinsamen Marsch kommen vom Höllenplatz und natürlich vom wunderschönen Maria Theresia ist, Maria Theresia Platz, dort beginnen. Bitte, wir wollen dort hinten diese vielen Fahnen nicht mehr da drin haben. Jeder soll eine mitnehmen. Und von der Fahne, das sind Autoflaggen. Das ist unser Symbol. Tut das auf die Autos drauf. Wir möchten dieses Symbol der Freiheit, dieses Symbol für Österreich überall sehen. Diese Flagge am Tag der Freiheit, diese Flagge soll sichtbar sein, weil wir für Österreich, für ein freies Österreich, nicht für ein unterdrücktes Österreich, für ein mutiges Österreich, nicht für ein verängstigtes Österreich stehen. Wir stehen für die Freiheit und diese Fahne steht für die Freiheit mit uns gemeinsam auf unseren Autos, in unseren Händen und in unseren Herzen. Wir möchten uns selbstverständlich, man muss dazu sagen, es gibt in jedem Bundesland verschiedene Initiativen, die seit Monaten ihr Herzblut, ihr Zeit, ihr Geld, um Strafen zu zahlen, einsetzen. Wir wollen uns bei jedem einzelnen dieser Initiativen, aber jeder von Ihnen, der die Videos weitergeleitet hat, der die Aufrufe weitergeleitet hat, die jetzt da sind, herzlich bedanken. Das ist eine friedliche Veränderung von unten nach oben und wir sind das Volk. Und weil wir das Volk sind, sind wir uns unserer Macht und unserer Kraft bewusst. Deswegen bleiben wir im Frieden, weil es reicht vollkommen. Wenn jetzt vielleicht heute nur ein paar 10.000, wenn diese Regierung nicht abdankt, werden wir bald Hunderttausende sein in Österreich und auch in Wien. Vielen Dank. Ich wünsche uns allen den wunderschönsten Tag der Freiheit für Österreich, unsere Familien, die Alten, die Jungen, die Lauten, die Leisen. Wir marschieren friedlich, konsequent und unbeugsam für die Freiheit. Es wird aktuell sehr viel versucht zu framen und verschiedene von uns in ein bestimmtes Eck zu stellen, den Martin ganz besonders. Ich möchte eines betonen, auch vor kurzem ein Manifest verfasst, das ich jedem ans Herz legen möchte, vor allem den Journalisten, die immer wieder streiten, was er angeblich ist. Lest einmal das Manifest für Frieden und Freiheit, was der Martin vor kurzem geschrieben hat, dann wisst ihr, wofür er wirklich steht. Genauso wie wir alle, die wir hier stehen. Nämlich für Grundrechte, Rechtsstaatlichkeit, Toleranz, Liebe und Freiheit. Für dasselbe steht auch ein Mann, den ich persönlich am 18. November 2020 in Berlin
sehr lieben, schätzen, ehren und achten gelernt habe. Er ist ein Politiker. Ich mag seine Partei nicht, weil ich nämlich gar keine Partei habe, von den Etablierten. Ich mag ihn als Mann und Privatmann, als Mensch. Und deshalb habe ich ihn gebeten, heute auszurufen zu sprechen. Er wird sich selbst vorstellen. Erstmal danke, lieber Alexander Ehrlich, für die ehrliche Vorstellung. Ich möchte mich selber kurz vorstellen. Mein Name ist Hans-Jörg Müller. Ich bin Abgeordneter zum Deutschen Bundestag. Die Partei spielt keine Rolle, aus mehreren Gründen. Weil wir alle hier zusammen sind als Friedensaktivisten und weil wir alle hier zusammen sind als Kämpfer für die Freiheit, egal wie wer politisch denkt. Und ich halte mich an die Gepflogenheiten der Diplomatie. Ich bin hier als deutscher Gast auf österreichischem Boden. Deswegen werde ich hier keinerlei Kommentare zur österreichischen Politik abgeben. Was ich sagen werde, bezieht sich ausschließlich auf die Verhältnisse in Deutschland und der Welt. Und weil ich weiß, es schauen uns viele Hunderttausende, wenn nicht Millionen momentan zu, am Stream auch aus Deutschland, möchte ich euch jetzt bitten, gemeinsam ein sehr starkes Zeichen nach Deutschland zu setzen. Was da hinten geschrieben steht am Denkmal, ersetzt bitte nur das erste von den 3 Worten. Merkel muss weg! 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 Ich bin die Presse! Ich möchte euch sagen, was mir am Herzen liegt. Mir liegt Folgendes am Herzen. Wenn ich die Ausgangslage beschreibe, wir sind alle Menschen und wir haben ein Naturrecht. Wir haben ein Naturrecht auf Freiheit, wir haben ein Naturrecht auf körperliche Unversehrtheit und wir haben ein Naturrecht auf Selbstbestimmung. Niemand und keine Regierung auf dieser Welt darf keine Menschen diese Naturrechte nehmen. Sie sind uns von Gott und der Natur gegeben. Staaten des Westens, die aktuell unser Naturrecht auf Freiheit, auf körperliche Unversehrtheit und auf Selbstbestimmung mit Füßen treten. Es sind gerade die sogenannten demokratischen Staaten und dafür gibt es auch einen Grund, warum das so ist. Der Grund ist folgender. Die wichtigen Entscheidungen grundsätzlich in der Politik und erst recht bei der Corona-Hysterie werden nicht durch demokratisch gewählte Politiker getroffen, sondern durch ganz andere Akteure. Das ist der Grund, warum es so ist. Und diese Akteure sind globale Großkonzerne, es ist natürlich die Pharmalobby, es ist vor allem auch die Finanzindustrie, weil Corona kam dann auf den Plan, als das Weltfinanzsystem begann, den Bach runterzugehen. Auch das ist kein Zufall, ich bin Diplom-Volkswirt, ich kenne mich hier sehr gut aus. Und auch die Mainstream-Medien und die NGOs, die Nichtregierungsorganisationen, das sind auch Teile der echten Entscheider im Hintergrund. Und besonders kriminell ist, wenn Einzelpersonen, die superreich sind, wie Gates, Rockefeller und andere, Gott spielen auf dem Rücken von uns unschuldigen Menschen. Das geht zu weit. Ja, für die alten Hochrisikozonen stimmt das, aber nur für die. Warum sperrt man 99% der Bevölkerung ein, wenn man eigentlich nur 1% schützen müsste? Weil es tatsächlich um etwas anderes geht. Es geht um riesengroße Profite, die Pläne im Hintergrund habe ich euch genannt. Und es geht vor allem um politische Macht, es geht um den Great Reset, ihr wisst das ganz genau. Und die Bürgerrechte werden abgeschafft. Darum geht es und ich halte das für moralisch unter aller Kante, wenn jetzt der Gesundheitsschutz
angeblich in den Vordergrund gestellt wird. Nein, sie wollen uns alle einsperren weltweit und zu Versuchskaninchen machen eines Impfstoffes, der Nebenwirkungen hat, die schlimmer sind als die gesamte Krankheit. Es geht um eine neue Machtstruktur auf dieser Erde, die nach Unmenschen aufgucken will. Und dagegen müssen wir aufstehen. Ich bin vor 3 Jahren im Deutschen Bundestag als sogenannter Wutbürger eingezogen. Und wenn mich jemand beleidigen will, dann spricht er mich als Politiker an. Wenn ich wirklich Politiker wäre, wäre ich hier falsch, weil ich gesehen habe in diesen 3 Jahren im Parlament, dass diese Entscheidungen, die von den anderen getroffen werden, die Parteipolitiker in der Regel nur noch abnicken und sich benehmen wie Schauspieler auf einer Demokratiebühne. Was anderes ist das nicht mehr. Entscheidung durch die eigentliche Entscheidungsträger, daraus resultiert folgendes Problem, auf das zum Beispiel Alexander Ehrlich und Thorsten Schulte heute auch eine Antwort gegeben haben. Das zentrale Problem dieser echten Entscheidungsstrukturen ist, dass die politischen Parteien primär nur noch im fremden Interesse handeln. Und wenn sie im fremden Interesse handeln, dann handeln sie gegen ihre eigenen Bürger. Dieses Verhalten ist in meinen Augen korrupt und mafiös. Es ist das Gegenteil von demokratisch und es passiert vor allem in den sogenannten demokratischen westlichen Ländern. Das ist das Problem. Dadurch, dass er eher für fremde Interessen handelt und dadurch gegen die Interessen der eigenen Völker handelt, dadurch hat sich doch der Parteienstaat selbst diskreditiert. Damit hat doch der Parteienstaat selbst die parlamentarische Demokratie ad absurdum geführt. Man muss mal ganz klar die echten Schuldigen benennen. Nicht wir Bürger tun etwas Undemokratisches, wenn wir für die Demokratie kämpfen. Es sind die politischen Parteien, die selbst die Demokratie in den westlichen Ländern kaputt gemacht haben. Die sind schuld. Jetzt spreche ich noch einmal, wenn ich darf, 10 Minuten über die Lösung. Wir wollen ja Lösungen mit nach Hause nehmen. Wir wollen ja unsere Gesellschaft, unsere Länder wieder menschlich gestalten. Deswegen sind wir noch da. Also müssen sich die Völker, die nach jeder demokratischen Verfassung der Souverän sind, müssen sich die Völker zusammentun in allen demokratisch verfassten Ländern und müssen es hinbringen, dass die wichtigen Entscheidungen alle unmittelbar vom Volk selbst getroffen werden. Das geht nur durch Basisdemokratie, das geht nur durch direkte Demokratie. Ich sage, das ist dann die einzig wahre, echte Demokratie. Und Herr Thorsten Schulte hat es schon gesagt, nach dem Grundgesetz der Bundesrepublik Deutschland steht in Artikel 20 Absatz 2 ausdrücklich drin, dass die vollziehende Gewalt durch Wahlen, die gesetzgebende Gewalt durch Wahlen und Abstimmungen stattfindet, durch Wahlen und Abstimmungen. Wobei uns Bundesbürgern die Abstimmungen seit 1949 vorenthalten werden. Und damit ist klar, wenn ich fordere, dass wir eine echte Demokratie kriegen sollen, anstatt einer Scheindemokratie, und wenn ich fordere, oder wir zusammen, denke ich, fordern, dass Volksabstimmungen unabdingbar sind, um die Korruption der politischen Klasse in den Systemparteien in den Griff zu kriegen, dann sind das Forderungen, die eindeutig auf dem Boden des deutschen Grundgesetzes stehen, weil da nämlich drin steht, dass wir auch ein Recht auf Abstimmungen haben. Und das ist meine ganz klare Botschaft an die Stasi 2.0, an den Verfassungsschutz der Bundesrepublik Deutschland. Wenn ihr mir jetzt aus meinen Worten irgendeinen Strick drehen wollt, dann lest mal im Grundgesetz nach. Wir verteidigen das Grundgesetz, aber nicht ihr, die für die Grundgesetzfeinde in den allen Parteien das eigene Volk unterdrückt, ausweichen oder noch was machen.
Also müssen es wir tun, selbstverständlich nur mit demokratischen Mitteln, um den ins Totalitäre abgegliedeten Parteienstaat zurechtzustutzen. Und jeder Mensch hat das Recht auf seine eigene Meinung und wir machen es nur nach den Methoden von Mahatma Gandhi gewaltfrei. Und jetzt komme ich auch zum Schluss. Ich muss noch jetzt einmal klarstellen, wie die Konfliktlinien laufen. Wir haben zwei Lager. Auf der einen Seite steht die Krake aus wenigen tausend Entscheidern weltweit. Das ist die Krake aus Großkonzernen, Superreichen, Massenmedien und ihren Erfüllungsgehilfen in den politischen Parteien. Und das ist nach Luke Skywalker gesprochen, die dunkle Seite der Macht. Und auf der anderen Seite, auf der hellen Seite der Macht, da stehen 7,5 Milliarden Menschen Erdbevölkerung, die diesen Leuten aus der Krake ausgeliefert sind. Und zu diesen 7,5 Milliarden Menschen dazu gehört ihr, Bürgerrechtler, egal welcher Couleur, Demonstranten auf den Straßen, Bürgerinitiativen im Internet, freie Medien und auch die sogenannten populistischen Parteien, Protestparteien. Die stehen auf der hellen Seite der Macht. Und jetzt müssen wir einfach erkennen, wie mächtig die Krake der Großkonzerne Massenmedien und ihrer politischen Erfüllungsgehilfen ist. Die ist sehr mächtig, weil sie sehr vernetzt arbeiten. Insofern halte ich es für eine Illusion von Oppositionspolitikern, wenn sie glauben, die dunkle Seite der Macht ließe sich dadurch bezwingen, indem man sich rein auf den parlamentarischen Weg beschränkt. Das ist eine Illusion. Der Gegner ist viel zu stark, weil der Gegner vernetzt arbeitet. Und deswegen ist es so wichtig, dass die sogenannten populistischen Protestparteien, dass ihr die Menschen, dass die Bürgerrechtler, dass die vernetzt Hand in Hand arbeiten. Wir brauchen eine Vernetzung von Parlament und Straße, Hand in Hand mit dem bürgerlich-demokratischen Widerstand. Voll vernetzt auf allen Ebenen über die ganze Welt, weil es die Krake auch so macht. Und so können wir die Krake schlagen. Keinerlei Distanzeritis von unseren Verbündeten. Wir stehen zusammen. Und wir sind heute in Wien zusammengekommen, um international anzustoßen, dass wir es schaffen, unseren Kindeskindern eine lebenswerte Welt zu hinterlassen. Aber eine Warnung muss ich aussprechen. Zeit schläft nicht. Sollten wir scheitern, wird die menschenverachtende Ideologie des Great Reset die Welt in einen furchtbaren Gulag verwandeln. Das Weltwirtschaftsforum und weitere Gottspieler greifen nach der absoluten Macht. Die Reste unserer Demokratie werden dann bald beseitigt. An ihre Stelle tritt dann der Polizei- und Überwachungsstaat. Deshalb, liebe Freunde, wir müssen siegen, liebe Freunde, sonst gehen wir nicht aus. Und wir werden siegen, weil wir alle zusammen für die helle Seite der Macht stehen. Und wer auf der hellen Seite der Macht steht, der kämpft wieder Gute. Und deswegen werden wir siegen, aber es geht nur mit Gottes Hilfe. Deswegen lasst uns täglich zum lieben Gott beten. Ich danke euch. Danke dir, mein lieber Freund. Danke dir, Hans-Jörg. Ja, in einem Punkt stimme ich Hans-Jörg mit solcher Leidenschaft zu. Das System arbeitet vernetzt und international über die Grenzen hinweg. Das, was aus Berlin kommt, die RKI-Zahlen, wirken sich hier auf uns aus, 1:1. Das, was hier passiert, wirkt sich hier auf Deutschland zurück aus. Hier wird getestet, kann man das einführen, bringt man das auch noch rein und dann ist in Deutschland eingeführt und umgesetzt. Oder mal andersrum. Und genau wie die uns das alles antun, vernetzt arbeiten, arbeiten auch wir vernetzt. Und wir lassen uns nicht spalten nach Nationalitäten.
wirklich stolz, hier zu sein. Und wenn ich das sehe, was die ganzen Menschen machen, also ich bin so stolz auf Österreich, ich wollte nicht sagen. Und auch wenn jetzt vielleicht so die Aufgabe hat, euch aufmerksam zu machen, von der Polizei Abstände einzuhalten, Masken zu tragen, dann bitte um Verständnis für die Polizei. Ich glaube, das ist nicht bewusst, was wir zur Polizei haben. Und ich sage Ihnen, ich habe wirklich an so viele Demonstrationen, ich habe so viel erlebt. Wir haben ja in Österreich eine Polizei, auf die wir uns verlassen können. Und bitte lasst uns nie vergessen, die Polizei ist eine von uns und die gehört zu uns. Und wir lassen uns alle trennen. Ich bin auch stolz auf die Veranstalter, die wirklich einiges geschafft haben. Wir haben es erkannt. Wir haben erkannt, dass wir uns nicht trennen lassen dürfen. Uns ist egal, ob jemand auf der rechten Seite steht. Und es ist egal, ob jemand auf der linken Seite steht. Und es ist wichtig, dass ihr da seid. Und zu Corona. Wir haben unterschiedlichste Ansichten. Ich glaube, nach mir spricht jetzt die Politina Rösch. Die differiert völlig in meiner Ansicht und das ist okay, weil wir das zulassen. Ich selbst bin sicher kein Corona-Leugner, ich will Maßnahmen jederzeit unterschreiben, die wirklich zum Schutz dienen, bis jederzeit, wenn ihr auftreten müsst, dass es Menschen gibt, die gerade gestorben sind und bisher mit Respekt. Aber ich muss auch dazu sagen, es geht nicht, dass eine Regierung Corona dafür missbraucht, dass ständig unsere Grundrechte mit Füßen getreten werden. Wir sind irgendwann bei einer Demokratie eingeschlafen und in einer christlichen Diktatur aufgewacht. Und da machen wir nur mit, es reicht. Ja, ich darf mich normalerweise Krisenmanager nennen. Du wisst was? Ich tue es nicht mehr, weil ich mich dafür schäme. Ich schäme mich dafür, wenn ich sehe, was aus Krisenmanagement gemacht wird. Und wenn ich das sehe, was aus Krisenmanagement bezeichnet wird, dann muss ich sagen, ich kann nur noch den Kopf schütteln und denken, was passiert da in diesem Land. Das hat mit Krisenmanagement nichts zu tun. Wer tatsächlich glaubt, dass eine Krise damit bekämpft, indem er weitere, größere Krisen schafft, der hat einfach was an der Latte, das stimmt nichts mehr mit dem. Und wisst ihr, was das liegt? An uns selber, weil wir es zulassen. Wir lassen zu, dass wir halt Parteien haben. Hat jemand von euch, außer als Politiker, von einer Partei schon etwas gehabt? Dieser Partei liegt eigentlich am Bürger gegenüber komplett konstruktiv. Also, es bringt uns nichts. Keine Partei bringt uns was. Warum überlegen wir denn einmal, ob wir die ganzen Politiker einfach mit Experten ersetzen? Also, Parteisoldaten brauchen wir nicht. Wir brauchen wieder Leute, die zu diesem Land stehen, die nicht auf sich selbst schauen, sondern auf die Bürger und die Verantwortung wahrnehmen, die sie damit haben. Jeder nennt einen großen Wunsch. Geht den Wunsch, dass dieses Land endlich wieder bei die Vernunft einkehrt. Weil es irgendwann einmal irgendwo verloren gegangen. Und bitte, wenn es uns gelingt, wir haben wirklich links und rechts verbunden und glaubt mir, es gab Reibungswerte und glaubt mir, es gibt einige Leute, die dann nicht unbedingt auf den Kaffee gehen, aber wir haben ein gemeinsames Ziel gehabt, euch hierher zu bringen. Und wenn uns das gelingt euch das auch. Redet wieder mal mit den Leuten, verurteilt es einfach, sondern holt die Leute her. Liebe Leute, ein Thema haben wir heute nicht aufgefasst, aber das ist ein ganz wichtiges, und zwar die Medien. Ich fordere die Medien auf, endlich die Wahrheit zu sagen, nicht mehr zu verurteilen und den Job zu machen, wie ihr habt. Ihr habt die Verantwortung.
ein Nazi ist dieser Staatsfeind. Bitteschön. Also lasst uns einmal die Parteien überdenken. Lasst uns die politische Landschaft überdenken. Vielleicht hat dann Corona was gebracht. Und zu der Partei und der Politik und unserer Regierung möchte ich nur noch eines sagen und bitte um eure Unterstützung. Rücktritt! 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 Wie gesagt, die werden wir jetzt ja kurz halten, es wollen wir einige sprechen. Nur mehr, ich bin richtig stolz auf euch. Ich freue mich wieder, dass ich Österreicher bin. Es hat eine Zeit gegeben, da war ich es nicht mehr, aber heute bin ich wieder gerne Österreicher. Ich danke euch dafür. Ich habe da ganz eine tolle Frau, die von den Wiener Graupen, die Alexandra. Ich bin ein Fan von ihr. Magst du noch was sagen? Ich finde es genial. Vielen Dank, Österreich. Echt, wirklich. Also mein Herz geht hoch und es springt in die Wolken. Ich bin Dichter, also nicht ganz dicht. Und ich möchte ganz kurz so ein kleines Gedicht, was für das Leben ist, sagen. Und zwar heißt es Aktivität. Das Leben viel zu kurz. Ein steter Umsturz, zu schnell und schon vorbei, ein zeitloser Aufschrei. Jede Sekunde wird genutzt, die Schönheit herausgeputzt, verändert und bewegt und die Negation hinweggefegt. Geschaffen werden 1000 Sachen, denken, erfinden, kreieren, lachen. Alles ist möglich, alles ist machbar, alles ersichtlich und alles formbar. Carpe diem, jeder Tag ein neuer Weg, auf dem endlosen Leben steht. Heureka, in seinen Gelesen, erschaffen und aktiv gewesen. Auf in kurzer Zeit geschehen. Das Jetzt mit neuen Bildern versehen. Und der Nachwelt ganz gelassen. Immer wieder Positives hinterlassen. Und das machen wir. Positives! Wir brauchen ein langes Leben und kein kurzes Leben. Ein schönes Leben brauchen wir. Kurz muss weg. Wien, so schön, euch heute hier zu sehen. Schaut euch mal um, wie viele Menschen heute hier zusammengekommen sind. Wir sind ein Volk, wir sind vereint gemeinsam und wir haben ein großes Ziel. Wir wollen Friede, Freiheit und Souveränität. Und wir haben eine Forderung an diese Regierung und die ist, Kurz muss weg! Kurz muss weg! Die Polizei hat uns noch gebeten, darauf aufmerksam zu machen, dass alle Menschen, die nicht im gemeinsamen Haushalt leben, doch bitte auf die Abstände zu achten haben und einen Nasenschutz zu tragen haben. Ich danke euch. Jetzt habe ich die große Freude und die Ehre, euch jemanden vorzustellen. Die Dame ist in Österreich weit bekannt, Frau Dr. Konstantina Rösch.
Initiative ab und zu will, dass wir was zusagen. Schmeißt den dreckigen Fetzen endlich weg! Und wer zu wem wie viel Abstand hält, das macht man sich ja immer noch miteinander aus. Und da hat sich niemand, und zwar original niemand, einzumischen. Und die gute Nachricht ist, es ist verfassungskonform. Gibt es hier irgendjemand, der sich an die Verfassung hält? Und gibt es auf diesem Platz irgendjemand, der sich nicht an die Verfassung hält? Ich glaube, aus dem Platz sind nur ganz wenige. Aber die Regierung hat nicht, dass sie sich nicht an die Verfassung hält. Und das akzeptieren wir nicht. Der Verfassungsgerichtshof hat keine Exekutivgewalt, aber da irrt er sich ein bisschen, also nicht der VfGH, sondern die Verfassung brechen, das schon amtlich haben. Wir sind die Exekutivgewalt des VfGH. Und ich bin stolz darauf, dass wir so viele sind. Aber jetzt habe ich auch eine schlechte Nachricht an alle Fetzenträger. Vulgo Maske, Vulgo Skitürchen, Vulgo Schal, Vulgo Zitronennetz, Vulgo FFP2, XY. Nicht viele Fetzenträger, ihr müsst jetzt sehr stark sein. Das nutzt nichts gegen eine Erkrankung. Der glaubt, dass man mit einem Schirmgürtel oder mit einem Schal die schlimmste Epidemie seit überall und allen Zeiten laut
Besseren nach. Ein Land. Brauchen wir auch keinen Plan B. Und ich muss auch der Regierung sagen und allen, die uns da versuchen, ein bisschen an den Karren zu fangen und uns zu unterdrücken, weil was anderes ist es nicht. Seid froh, dass unsere Vorfahren das erledigt haben mit Gewalt. Weil wir werden diese Angelegenheit auf rechtsstaatlichem Boden regeln. Es muss keiner um seine körperliche Sicherheit fürchten. Wenn man die Leute zu lang segiert, jedes Viech wehrt sich, jeder Souverän, alle Menschen wehren sich, wenn man sie ein bisschen zu lang segiert. Deshalb bitte ich euch, versuchen wir alles so zu handeln, dass wir auch nach dieser Angelegenheit, und diese Angelegenheit ist bald beendet, einander noch in die Augen schauen können. Es lebe Österreich! Es lebe die Freiheit! Wir werden mit diesen Menschen auch im Nachhinein leben müssen. Es wird ja bald eine Zeit kommen, wo man wieder in maskenlose Gesichter schauen kann und muss, und da müssen wir auch irgendwie miteinander auskommen. Aber vergessen tue ich garantiert nichts. Kein Gesicht und keine Namen. Weder auf seinen noch auf der anderen Seite. Es bringt nichts, wenn wir gehorsam und wenn wir brav sind, das kann ich euch auch versichern. Und jetzt lese ich euch einmal was vor, was ein lieber Freund von mir gerade zukommen hat lassen. Er muss sich rechtfertigen, weil er an einem Begräbnis teilgenommen hat. Was für eine verkommene Republik sind wir eigentlich, dass es Beamtinnen und Behörden und Beamte gibt, die so einen Text verfassen, wo man sich rechtfertigen muss, dass man ein Begräbnis eines Freundes war. Wir brauchen uns einmal für überhaupt gar nichts rechtfertigen. Aber vielleicht muss sich einmal der Nehammer rechtfertigen. Oder überhaupt irgendein Regierungsmitglied. Was glaubt ihr, warum treten Sie nicht öffentlich auf? Warum glaubt ihr, sind wir niemals in der Öffentlichkeit? Was hoch ist jetzt das Saal? Dann habe ich auch eine Frage. Glaubt wirklich irgendjemand hier, dass es um Gesundheit oder um eine Erkrankung geht? Dann hätte man die Maske schon fallen gelassen. Weil es ist gar nicht mehr die Rede davon, dass bei Versammlungen das Wort so gefährlich ist, weil da irgendwelche schrecklichen Mikroorganismen herumschwirren. Nein, nein, wir werden beschimpft als Rechte oder Linke oder Idioten oder sonst irgendwas. Das wäre mal beschimpft. Ich kann es nicht erkennen am Äußeren, welche politische Gesinnung er hat, aber ich kann das sehr wohl an den Taten und an den Worten erkennen. Der Antidemokrat ist der Nehammer und nicht wir. Der Verfassungssprecher, der Polizeistaat, Installateur ist der Nehammer, nicht wir. Und da die ÖVP ja keine linke Partei ist, und wird sie wohl auf der anderen Seite des Spektrums angesiedelt sein. Wir lassen uns jedenfalls nicht beschimpfen und verhöhnen, weil wir sind der Souverän und die Verfassung lassen wir uns
die entscheidende Frage. Lassen wir uns weiterhin demütigen und veräppeln? Nein! Sind wir gehorsam? Schmeißen wir nicht diesen verdammten, dreckigen Fetzen, der uns alle krank an Leib und Seele machen will. Nie wieder den Kriegsfetzen absetzen. Das Wort Datenstaat ist aus dem Wortschatz gestrichen und ich empfehle einen Blick in die Historie der Kaiser Franz Josef und wir wissen, wie die Monarchie und wie er geendet hat auch gefragt, wie sich draußen der Souverän versammelt hat. Der Abends-Sendes. Die Antwort in die Geschichte. Wir kommen heraus, und zwar ziemlich schnell, weil jedes Regime und jede Regierung hat irgendwann einmal ein Ende und manche haben sich ja schon verzögert und darüber. Aber das Ende ist nahe. Wir sind freie Menschen. Wir sind immer frei gewesen. Wir bleiben frei. Konstantin Lösch, die Schande Österreichs. Von einer Rede zur anderen sind die Aufgaben unserer wertvollste Aktionsform. So, und jetzt möchte ich mich zur Einsprechung von unserem Nehammer. Der hat schon wieder einiges aufgeführt. Ich habe gehört, es sind immer noch Busse, die festgehalten werden. Wir wären noch viel, viel mehr. Aber so kommen wir zu uns. Wir haben also gerade die Bitte bekommen, durchzusagen, dass von höherer Stelle die Anweisung ergangen ist, die Abstände müssen eingehalten werden. Ab sofort muss die Polizei sich kontrollieren, Personalien aufnehmen, eventuell Anzeige erstatten. Karin Nehammer. Hast du Angst, weil wir da stehen, oder was? Neun Bundesländer sind wir und auch das Entfernteste ist vertreten.